Manuel am Abend Manuel am Abend Ich hoffe ihr könnt mich hören Weil es auch ein bisschen windig ist Ja, die neue Folge Ich laufe hier Mal schauen was das wird Manuel am Abend, Freunde Ja, Manuel am Abend, Freunde Hier bin ich draußen Die haben ein Schild weggenommen Was nur auch viel bedeutet hat Ich hoffe ihr könnt mich hören Auch wenn es ein bisschen Gerade windig ist Freue ich mich trotzdem dass ihr da seid Ja Wir gehen jetzt einfach mal in die Richtung Und ja Ich freue mich trotzdem Also mal am Abend, Freunde Ich werde jetzt wieder in meinen Garten schalten Und dann sehen wir uns gleich wieder Ja Ja, ein wahnsinniger Mann, Freund Was mich einfach nur wundert ist Silvester ist schon lange vorbei Und die knallen immer noch Warum lassen die denn immer noch knallen? Er ist doch kein Silvester mehr Hm? Müsste man eigentlich wissen, dass man das nicht mehr darf Ein wahnsinniger Mann, Freund Ja Ich würde sagen Ich mache noch einen kleinen Panoramadreh In meinem Garten Und würde sagen Ja Wir gehen noch in die Richtung Ich zeige euch noch ein bisschen was aus dem Garten Und ich würde sagen Das war's für heute mit Malen am Abend Wir sehen uns wieder Sicherlich morgen zu Malen am Abend Der neuen Folge Bis dahin Und tschüss Da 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 Oh no